Liebe Mitglieder, es ist wieder Heuschnupfensaison. Und schön, dass ihr heute so zahlreich erschienen sind wieder. Sag schnell, wieso machen wir das im Wald draussen? Da sind wir quasi genau der Quelle allen Übels. Das wäre in etwa so, wie wenn sich die anonymen Alkoholiker bei einer Weindegustation würden treffen. Aha. Das nennt sich direkte Konfrontationstherapie, Mann. Äußerst effektiv. Ich sehe, Detlef, du scheinst besonders hart betroffen zu sein. Möchtest du dich heute öffnen? Ah, ich weiß nicht, Mann. Lass raus. Komm, erzähl's uns, Detlef. Wir sitzen alle im gleichen Boot. Komm, gib dir einen Ruck. Also gut. Was schert es mich, dass Blumen duften? Kann nichts riechen, habe Schnupfen. Fast jeder findet Frühling toll, nur ich hab die Nase voll. Super. René, was liegt dir auf dem Herzen? Willst du gerade weitermachen? Meinetwegen, probieren wir's. Die Nase läuft und ich muss niesen. Der Grund dafür: Die Bäume sprießen. Und auch die Augen tränen ständig, so muss ich seichen gehen freihändig. Mutig, René. Danke, dass du das mit uns geteilt hast. Dummy! Ja, der hat's genommen. Also ihr seht, hey, Heuschnupfen ist eine sehr, sehr ernstzunehmende Thematik. Wünsche ich einen schönen Abend und bis zum nächsten Mal.